Die Andacht zum Tag aus den Kirchengemeinden rund um Grünstadt und Bad Dürkheim. Wir lesen in der Bibel: Ich aber sage euch, schließt ohne Zögern Frieden mit deinem Gegner. Hier spricht Magdalena Grönig aus Grünstadt. Hallo. In der Welt herrscht Krieg. Seit über einem Jahr nicht nur weit weg, sondern auch vor unserer europäischen Haustür. Der Krieg beschränkt sich dabei nicht auf den Kampf zwischen Soldaten und das Zerstören von Gebäuden. Nein, die Gewalt eskaliert. Zivilisten, Alte und Kinder werden vertrieben, gequält und getötet. Und ein Ende ist nicht absehbar. Wie sieht es bei uns aus? Ich habe den Eindruck, der Umgangston wird immer härter. Die Menschen werden rücksichtsloser. Die Zahl derer, die nur noch auf den eigenen Vorteil achten, scheint größer zu werden. Man hat keine Zeit mehr. Weder für sich selbst noch für einander. Zuhören? Mitdenken? Mitfühlen? Fehlanzeige. Zum Glück gibt es noch die anderen, die, die einander in der Not die Hand reichen und sich gegenseitig helfen, so gut sie das eben können. Die, die Wege zur Verständigung suchen und nicht müde werden, sich für ein friedliches Miteinander einzusetzen. Beten wir für die einen wie die anderen. Ich wünsche mir Frieden, der mich ohne Angst leben und ruhig schlafen lässt. Ich wünsche mir Frieden mit den Menschen, mit denen ich lebe und arbeite. Frieden für unser Land und für die Welt. Ich wünsche mir Frieden mit mir selbst, mit den Widersprüchlichkeiten in mir und mit dunklen Schatten, die mich manchmal begleiten. Ich wünsche mir, dass die Sehnsucht nach Frieden immer in mir wach bleibe und mir Kraft und Fantasie gebe, immer wieder neue Wege zum Frieden zu suchen und zu finden. Gott, du Quelle des Lebens, du Atem unserer Sehnsucht, du Urgrund allen Seins, segne uns. Mit dem Licht deiner Gegenwart, das unsere Fragen durchglüht und unseren Ängsten standhält. Segne uns, damit wir ein Segen sind und mit zärtlichen Händen und einem hörenden Herzen, mit offenen Augen und mutigen Schritten dem Frieden den Weg bereiten. Segne uns, damit wir einander segnen und stärken und hoffen lehren, wieder alle Hoffnung, weil du unserem Hoffen und unserem Handeln Flügel schenkst. Amen.